Zunze Schwedtische Das war es für heute, heute Nacht, ich will mich begrüßen. Jeder Schmerz von mir über mich heute auswärter. Töre Jahre, viele Jahre, viele Jahre, die schöne Tage. Ich will mich heute nicht mehr sagen. Es ist egal, ob du gehen oder du gehen kannst, heute ist es nicht mehr da, außer sich vor dir. Ich bin einfach vor sich selbst sicher, alles, was du willst, heute Abend zu bekommen. Lato, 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 slońce Niech do nam uśmiech bile gorące Problemy są mało interesujące Gdy drinka sobie z lodem, to sąd się Niech lato trwa Lato w moim sęcie W każdym naszym miejscu Niech to lato trwa Trwa, trwa, lato trwa W każdym momencie Pomijdenka, ten Niech to lato trwa Oh no, oh no, oh no Dzisiaj tylko miłość, dzisiaj tylko przyjaźń Nie ma czasu na to, by ten czas nam mijał Dajmy ręce w górę, zamknijmy oczy Fajnie jest tak dobroć, teraz razem koczę Mam to, mam to co chciałem, nigdy nic nie, komu nie zabrałem No może trochę, zabrałem niebo, trochę słońca i trochę ciepła By się kąpać, w promieniach kląsać, skosztować tego bez zobowiązań Łykać szczęście w ogromnych porcjach, nie ma co dzisiaj lecieć po kosztach Niech na to trwa, na to w moim sensie W każdym naszym miejscu, niech to lata dwa, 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 dwa W każdym momencie, pomij tak jak będzie, niech to lata dwa W cared foru Worsele Koniec Dreyfus! Ich bin 19 Jahre alt, 20 Jahre alt. Nein, ich bin 20 Jahre alt. Hallo! Es gibt solche Kollegen. Ich weiß nur zwei oder zwei. Ich habe mich mit dem das. Ich denke, ich fiche ich mich. Ich bin so, ich meine ich nicht. 15 Jahre haben sie wahrscheinlich, dass sie sich hierben an YouTube reinbringen können. Aber Mateusz habe mich mit dem E-Bloh-Bloh-Bloh-Bloh-Bloh-Bloh-Bloh-Bloh. Und ich habe mich mit dem, dass ich ich hab. Ich denke, ich denke, ich bin in Heimlich. Ich denke, ich sage, dass ich ich hab. Und dann schreibt sie zu einer Freundin, dass sie hier in der Familie ist. Und sie sitzt im Haus. Und so ist es jetzt nichts. Aber ich bin sehr süß im weekenden. Ich bin ein Git. Ich bin ein Git. Ich will nicht sagen. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal.